Novena zum Heiligen Geist, sechster Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, du Vater der Armen, du Spender der Gnaden, du Licht der Herzen, du bester Tröster, du lieber Gast der Seele, du sanfte Ruhe. Innig bete ich zu dir, reinige Erfrischer und heiliger meine Seele. Verleihe mir deine Gnade, reiche Tugend, ein frommes Leben, ein heiliges Sterben und die ewige Freude des Himmels. Voll Vertrauen bitte ich dich inständig, schenke mir immer mehr dein Licht und entzünde mich mit deiner Liebe. Gott, Heiliger Geist, den ich so oft betrübt und zurückgewiesen habe, offenbare mir deine Persönlichkeit, deine Gegenwart, deine Macht. Schenke mir die Gabe der Weisheit und des Verstandes, des Rates und der Stärke der Wissenschaft, der Frömmigkeit und der Furcht Gottes. Gieße aus deine Liebe in mein Herz. Gib mir einen Strahl deines heiligen Lichtes, einen Funken deines heiligen Feuers. Lasse mich ganz in deiner göttlichen Liebe versinken, damit in mir alle Makel der Sünde ausgelöscht werden. Zehre mich mit deinen zwei Früchten und lasse mich in dir leben und sterben und ewig glücklich werden. Amen. Bitte um die sieben Gaben des Heiligen Geistes. Komm, o Geist der Weisheit. Unterrichte mein Herz, damit ich lerne, die himmlischen Güter zu schätzen und zu lieben und sie allen irdischen Gütern vorzuzehren. Hilf mir, immer bereit zu sein, ihr alle Ehren, Reichtümer und Freuden dieser Welt hinzugeben, als deine Gnade und das ewige Heil zu verlieren. Vater, unser im Himmel, geheiligt wäre dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebeneid unter den Frauen und gebeneid ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Jesu, eb Eid zurück, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Komm, o Geist des Verstandes, erleuchte meine Seele, damit ich alle Geheimnisse des Heils und deine Offenbarungen recht erfasse und mit gläubigem Herzen annehme. Würdige mich, der einst in deinem Lichte Gott zu schauen. Lasse mich im Himmel dich mit dem Vater und dem Sohn, von denen du ausgehst, vollkommen erkennen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Komm, O Geist des Rates, stehe mir an allen Nöten, Anliegen und Zweifeln bei. Dass er mich stößt, das Richtige erkennen und wählen. Schenke mir die Gnade, deinen Eingebungen treu zu folgen, die Gebote genau zu beobachten und das ewige Leben zu erben. Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich, wo mir dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unserer Schuld. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Komm, oh Geister, stärke, gib meinem Herzen Kraft und Standhaftigkeit. Stärke es in aller Verzagtheit und Not. Verleihe mit Kraft wieder die Nachstellungen meiner Feinde, damit ich in keiner Versuchung unterliege. Lasse mich nie von dir, oh Gott, getrennt werden. Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich, wo mir dein Wille geschehe, dem Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unserer Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Vergrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist Gebernadeit unter den Frauen und Gebernadeit ist die Frucht, deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Komm, oh Geist der Wissenschaft, lass er mich klar erkennen, wie ich dir am besten dienen, deinen Ruhm und deine Ehre fördern und mein Heil in dein Kampf. Leide meine Wissbegierde, damit ich nichts zu wissen und zu kennen wünsche, das mir schädlich oder unnütz ist. Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem übelen Namen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit, mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Jesu, am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Komm, O Geist der Frömmigkeit, löst in meinem Herzen wahre Gottseligkeit und heilige Liebe zum Herrn ein. Entzünde in mir Eifer für die Ehre des Allerhöchsten und lasse mich ganz in deinem heiligen Dienste geweiht sein. Höge durch deine Gnade mein Leben ein immerwährendes Lob und Dankgebet vor dem Herrn werden. Vater, unser der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Komm, O Geist der Gottesfurcht, durchdringe mein ganzes Wesen mit heiliger Furcht, damit ich von Gott allzeit vor Augen habe und so gefällt ich alles meide, was deiner Majestät missfallen könnte. Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unserer Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn, und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O Heiliger Geist, süßer Gast, meine Seele, bleibe bei mir und mache, dass ich immer bei dir bleibe. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Führe uns in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der unser Herz für die Gnadenfülle des Heiligen Geistes empfänglich machen wolle. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesseite, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der unser Herz für die Gnadenfülle des Heiligen Geistes empfänglich machen wolle. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken und deiner Liebesseite, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der unser Herz für die Gnadenfülle des Heiligen Geistes empfänglich machen wolle. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der unser Herz für die Gnadenfülle des Heiligen Geistes empfänglich machen wolle. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der unser Herz für die Gnadenfülle des Heiligen Geistes empfänglich machen wolle. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der unser Herz für die Gnadenfülle des Heiligen Geistes empfänglich machen wolle. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der unser Herz für die Gnadenfülle des Heiligen Geistes empfänglich machen wolle. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterben. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der unser Herz für die Gnadenfülle des Heiligen Geistes empfänglich machen wolle. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle. Führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befreien. Jesus, rette und schütze die Ungeborenen. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erhöre uns. Gott, Heiliger Geist. Erhöre uns. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erhöre uns. Heiliger Geist, gleicher Majestät mit dem Vater, angebetet und mit dem Vater und dem Sohne. Erhöre uns. Heiliger Geist, mit dem Vater und dem Sohne zugleich angebetet und verherrlicht. Erhöre uns. Heiliger Geist, Herr und Spender allen Lebens. Geist des Glaubens, der Hoffnung und der Liebe. Geist der Wahrheit und der Liebe. Erhöre uns. Geist der Weisheit und des Verstandes. Erhöre uns. Geist des Rates und der Stärke. Erhöre uns. Geist der Wissenschaft und der Frömmigkeit Gottes, der Furcht des Herrn. Erhöre uns. Geist der Freude und des Friedens. Erhöre uns. Geist der Demut und Milder. Erhöre uns. Geist der Geduld, Langmut. Erhöre uns. Geist der Keuschheit und Jungfräulichkeit. Erhöre uns. Geist der Treue und Warmhaftigkeit. Erhöre uns. Geist der Jugend und Gerechtigkeit. Erhöre uns. Geist der Heiligkeit und Gerechtigkeit. Erhöre uns. Geist der Vollkommenheit. Erhöre uns. Geist der Auserwählten Kinder Gottes. Erhöre uns. Sei uns gnädig. Verschone uns, O Herr. Sei uns gnädig. Erhöre uns, O Herr. Von allem Übel. Erhöre uns, O Herr. Durch allen Hass. Erhöre uns, O Herr. Von allem Übel. Erhöre uns, O Herr. Von aller Sünde. Erhöre uns, O Herr. Von den Nachstellungen des bösen Feindes. Erhöre uns, O Herr. Von Unglauben und Aberglauben. Erhöre uns, O Herr. Von Gleimut und Verzweiflung. Erhöre uns, O Herr. Von freifindlicher Vermessenheit. Erhöre uns, O Herr. Von Widerstreben gegen die erkannte Wahrheit. Erhöre uns, O Herr. Von einem verstockten und unbewusstfertigen Herzen. Erhöre uns, O Herr. Von aller Feindseligkeit und Gehässigkeit gegen unsere Nächsten. Erhöre uns, O Herr. Von aller Unlautigkeit. Erhöre uns, O Herr. Von aller Unwahrheit. Erhöre uns, O Herr. Von Hoffheit und Überheblichkeit. Erhöre uns, O Herr. Von Missgunst und Neid. Erhöre uns, O Herr. Von aller Oberflächlichkeit und Blindheit des Geistes. Erhöre uns, O Herr. In der Stunde unseres Todes. Erhöre uns, O Herr. Wir armen Sünder, wir bitten dich. Erhöre uns. Dass du unsere heilige Kirche leiten und erhalten wolltest. Wir bitten dich. Erhöre uns. Dass du unsere heilige, dass du dem heiligen Vater und alle Bischöfe erleuchten. und stärken wolltest. Wir bitten dich. Wir bitten dich. Erhöre uns. Dass du unsere Seelsorge heiligen wolltest. Wir bitten dich. Erhöre uns. Dass du uns. Dass du dem ganzen christlichen Volk ein Herz und eine Seele verleihst. und eines Bischöfe. Wir bitten dich. Wir bitten dich. Wir bitten dich. Erhöre uns. Wir bitten dich. Wir bitten dich. Erhöre uns. Oh Herr. dass du die Gläubigen mit deinen Gaben erfüllen wolltest. Erhöre uns. Oh Herr. Dass du die Seelen der Verstorbenen in die ewige Freude führen wolltest. Wir bitten dich. Wir bitten dich. Erhöre uns. Dass du die Seelen der Verstorbenen in die ewige Freude führen wolltest. Wir bitten dich. Erhöre uns. dam Gottes. Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns. Oh Herr. Amblueos du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich auch wir. Lamm Gottes du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, Unser. Sende aus deinem Geist und alles wird neu geschaffen. Halleluja. Und du wirst das Angesicht der Erde erneuern. Lass es uns beten. O Gott, du hast die Herzen der Gläubigen durch die Erleuchtung des Heiligen Geistes gelehrt. Gib, dass wir in diesem Geiste erkennen, was Recht ist und seines Trostes uns allzeit erfreuen. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Lass, o Herr, die Kraft des Heiligen Geistes bei uns sein, damit sie unsere Herzen reinige und vor allem Bösen bewahre. Verleihe, o allmächtiger, barmherziger Gott, dass der Tröster, der Heilige Geist uns erleuchte und in alle Wahrheit einführe, wie es dein Sohn verheißen hat. Durch denselben Christus, unseren Herrn. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind erleben. Und zu allen deinen Segen gib. Je zu weinenAC Gott. Amen. Ich habe ihn gezwert. Nicht sein, dass er da nicht egal was, Rapistus be complimentiert ist. Juni Apfelde. Held wird Gesang, wenn du übernommenst, was ich dece pues Hasta heute? Untertitelung des ZDF, 2020